Schwanensee im Herbstpark. Entspannungsreise für die Kraft der Veränderung zum Erholen, Regenerieren und Einschlafen. Hallo und schön, dass du zur Entspannung Wirk gefunden hast. Du hörst heute eine Traumreise, in der du durch einen bunten Herbstpark spazierst. Dort begegnest du verschiedenen Tieren und an einem See einem prächtigen Schwan. Das Tier steht wie kaum ein anderes für die Kraft der Veränderung. Schließlich verwandelt es sich vom hässlichen Entlein, wie es im Märchen heißt, in einen starken Schwan. Das Entenküken war natürlich gar nicht hässlich. Du kannst dich von dieser Fantasiereise inspirieren lassen, wenn in deinem Leben eine Veränderung ansteht. Du kannst sie aber auch einfach nutzen, um mit ihr zu entspannen und einzuschlafen. YouTube-HörerInnen kennen die Reise übrigens vielleicht aus dem letzten Jahr. Das hier ist eine veränderte, verlängerte und natürlich schönere Fassung. Dann mach es dir doch erst einmal bequem, da wo du bist. Spür in dich hinein und nimm das, was kommt, wahr, wenn es geht, ohne zu bewerten. Es ist, wie es ist. Es geschieht. Und im Vertrauen darauf, von etwas gehalten zu werden, das größer ist als du, lässt du los. Deine Arme und Beine lassen los. Deine Hände und Füße. Und die Muskeln in deiner Zunge möchten schmelzen. Einfach zerfließen wie ein Eis in der Sonne. Und dein Atem strömt ein wie von selbst. Gleichmäßig und tief. Dein schöner Atem diese Lebenskraft, die dich atmet seit dem Tag deiner Geburt. Und manche Menschen spüren bereits jetzt, wie ein sanfter Wind
über sie hinweg streicht. Ein Wind, der von einem schönen Land erzählt. Einem Land der Fantasie. Und so ist nun der Moment gekommen, in dem du langsam deine inneren Flügel aufspannst. Und dich tragen lässt. Dich tragen lässt hinein in den Raum der inneren Bilder. Vielleicht siehst du vor geschlossenen Augen eine Pforte. Eine schöne, verschnörkelte Pforte, die nun aufschwingt, wie von Zauberhand. Nur für dich. Langsam schwebst du über die Schwelle. Willkommen. Wie schön, dass du da bist. Es ist ein schöner Herbsttag und du befindest dich auf einer Allee in einem weitläufigen Park. Rechts und links des Weges stehen alte, knorrige Bäume. Ihre Kronen sind so ausladend, dass sie über deinem Kopf ein Blätterdach bilden. Die Nachmittagssonne taucht alles in ein goldenes Licht. Du spazierst los und der Sandweg knirscht leise unter deinen Füßen. Atme einmal tief ein und wieder aus. Die Luft ist ganz frisch und klar. Rein, als habe es vor kurzem geregnet.
Sie strömt tief in deinen Bauch. Und dein ganzer Körper darf sich weiten. Schultern sinken ganz leicht nach unten. Dein Gesicht wird weich. Nach einer Weile biegst du von der Allee in einen kleineren Weg ab. Hier wachsen Büsche und Bäume dicht an dicht. Plötzlich taucht ein rotbraunes Eichhörnchen vor dir auf. Es bleibt auf seinen Hinterbeinen stehen und schaut sich mit schwarzen Knopfaugen neugierig um. Dann huscht es ins Gehölz. Du folgst ihm mit den Augen und siehst zwischen den Büschen eine Futterstelle für die Tiere des Parks. Zwischen buntem Laub hängen Meisenknödel und auf dem Boden sind Tränken aufgestellt. Verschiedene Schalen aus Ton. Außerdem eine steinerne Muschel gefüllt mit Wasser. In einer Tanne wiegt sich ein Vogelhäuschen im Wind. Du bleibst stehen und beobachtest ein Rotkehlchen. Es pickt Körner vom Boden auf. Ist ganz versunken. Die Tiere des Parks stärken sich, finden hier alles, was sie brauchen. So wie auch du. Im schönen Herbstpark frische Kraft schöpfst. Die Natur beschenkt dich.
Moment lang die Verbundenheit mit der Natur, mit ihrer Fülle. Du gehst weiter. Nach der nächsten Biegung neigt sich der Weg einem See zu. Der See ruht wie ein glatter Spiegel zwischen Eichen und Ahornbäumen. Die Sonne gießt ihr letztes Licht des Tages über seine Oberfläche. Wasser schimmert golden wie flüssiger Bernstein. Du spazierst langsam über den schmalen Trampelpfad am See entlang. An seinem Ufer wiegen sich Gräser mit fädrigen Spitzen im Wind. Vogelbeeren leuchten rot im braunen Laub. Du setzt dich auf eine Parkbank und spürst, wie die Ruhe sich wie ein Mantel um deine Schultern legt. Ein schöner Schwan gleitet über das Wasser. Sein Gefieder ist blütenweiß. Der Hals lang und elegant. Vielleicht fällt dir das Märchen vom hässlichen Entlein ein. Es erzählt von einem Schwan, der als Küken unter Enten aufwuchs. Er wurde verspottet, weil er anders war. Grau und tollpatschig. Doch nach einem kalten Winter
verwandelte er sich. Aus dem kleinen Entlein wurde ein wunderschöner Schwan. Majestätisch, stolz und selbstbewusst. Die Kraft der Verwandlung liegt in seiner Natur. Er musste nur geduldig sein. Und auch du darfst darauf vertrauen, dass du dich verändern kannst, wenn du es möchtest. Wo wünschst du dir in deinem Leben Veränderung? Gib dieser Frage Raum. Lass die Antwort in dir auftauchen. Denn wer weiß, ob du einen Wandel brauchst oder ob du einfach dankbar für Bestehendes bist. In Gedanken versunken, blickst du zum See. Die Sonne geht langsam unter. Und der Schwan treibt auf dem Wasser. Unbeschreiblich still. Streckt er seine Flügel nach hinten und entfaltet sie. Bedächtig reckt er den Hals. Langen Schwingen in die Luft. Mühelos steigt er auf.
schwebt sachte in den weiten Abendhimmel. Auf dem die Farben verschwimmen, wie auf einem Ölgemälde. Gemächlich dreht er eine Runde über dem See, über dem See. Dabei wirft er einen langen Schatten auf das Wasser. Schließlich fliegt er über die Baumwipfel davon. Und wer weiß, ob du in Gedanken nicht ein Stück mit ihm reisen möchtest. Hinweg über den Park, in dem sich ein kleiner Tempel in einem Rosengarten erhebt. Über eine Straße, die von oben einem dunklen Band zwischen Feldern gleicht. Und über ein Dorf mit Fachwerkhäusern, in dem eine Kirchturmuhr schlägt. Es ist spät geworden. Spät. Dunkel. Und du fühlst dich auf dem Rücken des Schwanes vielleicht frei und beschwingt. Vielleicht sicher und geborgen. In diesem schönen, weichen Gefieder. Und wenn du möchtest, darfst du dich vom Schwan
ins Reich der Träume begleiten lassen. Dir vorstellen. Du liegst ganz klein zwischen seinen Flügeln. In den gemütlichen Federn. Der Schwan passt auf dich auf. Behütet dich. Und schaukelt dich auf seinem Flug ganz sanft, ganz vorsichtig in den Schlaf. Ich verabschiede mich nun von dir. Schlaf schön und hab goldene Träume.